Grüß eich, liebe Freunde. Bei mir zu Gast ist heut der Heigl Dominik. Dominik, freut mich, dass du gekommen bist. Eine schöne Sache von dir. Warum wir heut zusammengekommen sind, das hat einen besonderen Grund. Und zwar haben wir überlegt, wir machen heut musikalische Weihnachtsgrüße. Aber bevor es soweit ist, möchte ich mich bei meinen ganzen Freunden bedanken fürs ganze Jahr, dass ihr mich so fleißig unterstützt, dass ihr mir die Treue haltet. Und ebenfalls möchte ich mich bei meiner Familie bedanken, dass sie so fleißig hinter mir stehen, die ganzen Dorfleute von Altramsberg und der Gemeinde Miltach. Und ebenfalls möchte ich mich bedanken für die Geburtstagsglückwünsche, die mich heut erreicht haben über Facebook, WhatsApp oder Arberwaldradio, andere digitale Medien. Es hat mich wahnsinnig gefreut, ich war überwältigt. Einen sakrischen Dank nochmal dafür. Ja, morgen ist Weihnachten. Das Fest der Liebe, und da wünsch ich natürlich alles Gute dene Leit, dene was es nicht so gut geht, weil sie jemanden verloren haben und weil sie krank sind oder weil ein Streit war. Ich tät eich da bitten, geht's aufeinander zu, nehmt eich einen Ruck, tat eich versöhnen und find's miteinander einen Frieden. In dem Sinne wünsch ich eich friedvolle und besinnliche Weihnachten und dann auch einen guten Rutsch ins neue Jahr 2022. Und ich hoff, dass wir uns dann da wieder gesund und munter sehen und dass wir natürlich auch wieder miteinander feiern können und musizieren und singen. Das wär natürlich eine tolle Sache. Ich sag Servus und bedanke mich für die Aufmerksamkeit und jetzt singen wir noch miteinander. Es wird schon gleich dunkel, es wird schon gleich Nacht. Drum nimm mich zu dir, Herr, mein Heiland, auf d' Wacht. Woll singe ein Liedl, dem Liebling, dem Kleinen. Du magst ja